Oh Baby, you should go and love yourself Diesen Song kennt jeder. Love Yourself von Justin Bieber. Doch singt dieses Mädchen ihn besser? Willkommen bei den CELIN NEWS. Vielleicht kennen einige von euch Lydia Lee noch von dem atemberaubenden Hello Cover von Adele, das um die Welt ging. Damals kam die Frage auf, ob die Südkoreanerin den Song besser performt als das Original. Oh, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be When we were younger and free Ihr wart euch recht einig und meintet, sie kommt an Adele's Stimme ran, singt den Titel aber nicht besser. Jetzt traut sich Lee an den nächsten Star. Nämlich an Justin Bieber und seinen Song Love Yourself. Aber schaut einfach mal selber rein. For all the times that you rain on my parade And all the clouds you get and use in my name You think you broke my heart, oh boy, for a good nation You think I'm crying on my own, well I ain't Und performt sie besser als Justin? Schreibt es uns in die Kommentare. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann Thumbs up, gebt uns ein Like, abonniert uns den Kanal hier oben auf dem i, wie ihr wisst. Es gibt noch weitere geile Videos und nicht zu vergessen auch die App holen. Alles dazu gibt es im Beschreibungstest. Text! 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 ş€